Hallo zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Revolution Map Pack für Xbox 360 ist draussen. Merci noch Janschi für sein Video. Ich sehe, dass ich ein paar online habe. Und ich habe mir das jetzt folgendermaßen vorgestellt. Ich habe das Zeug runtergeladen, glaube ich. Und jetzt schauen wir mal schauen, wie die neuen Maps aussehen. Es gibt gerade ein Ding, das ist super. Ey, Domination kann man sogar spielen, das freut mich richtig. Noch schnell schauen, meine Sucheinstellungen sind auf jede eingestellt. Das ist nämlich eh scheißegal, wie man mittlerweile weiss. Oder vielleicht auch meint. Jetzt schnell schauen, wie man hier eventuell die neue Flöte reindrücken kann. Ja, schau jetzt hier Peacekeeper. He? Probiere ich doch gerade mal. Ding, Meinungen gehen ziemlich auseinander. Gewisse finden, dass sie wie die ACR ist. Einfach mit sorry, ich bin da noch ein bisschen am Einstellen, wenn man offensichtlich sieht. Dass sie wie die ACR ist, einfach ein bisschen schwächer. Sie ist sicher mehr ein Maschinengewehr als eine Maschinenpistole, auch wenn sie bei der Maschinenpistole gelistet ist. Schiesst ein bisschen langsam, hat eine höhere Reichweite, aber man kann sich vor allem mit der Maschinenpistole Geschwindigkeit bewegen, das ist eigentlich das Geile. Also, tun wir doch das schnell benennen, dass dann auch alles klar ist. Auch das Game hat angefangen, jetzt muss ich schnell sein. Also. Gut, es geht auch schon los. Jetzt hat es nicht gespeichert, ja, jetzt verhängt. Ja, was willst du, gell? Also, das Rohpunkt scheint auch noch gut. Jetzt spielen wir hier gerade auf der neuen Map Snow. Nein, ich habe keine Ahnung, wie das Zeug heisst. Sieht aber noch schön aus, hä? Sieht wirklich schön aus. Schade, da kann man nicht zerschießen, hä? Wäre jetzt auch noch geil gewesen, hä? Den Michi hier mal ein bisschen runtermicheln. Geile Siechen. Zieh dich rein. Also, aber kontrollieren wir uns jetzt gleich schnell ein bisschen aufs Game. Oder auch nicht. Ein paar abgefahrene Snowboards, Black Ops 2, Black Ops 2 Snowboards, so muss ich sagen. Oh, da hinten geht's richtig ab, eventuell. Ja, schau, ist einer gestorben. Sind eh alle, ah nein. Sind eh alle mit dieser Peacekeeper Knarre am Spielen. Oh, es ist gleich einer dort. So, jawohl, so eine kleine HG. Da kann man auch einiges anrichten. Oh, das C4 ist da gekommen. Ah, da war reichlich spät gewesen, hä? Also. Hier sollte man nicht raus haben. Nein, die sind wirklich noch schön. Oh, da eine Gondeli. Warte schnell, ja, das stimmt. Mit diesen Gondeli ist doch irgendwie gestanden, dass die einem zu crushen oder so. Ah, da bewegt sich irgendetwas. Okay. Und eben, die Peacekeeper-Knarren, die kann man auch auflesen, wenn man den DLC nicht runtergeladen hat. Also, es werden alle mal mit der können spielen. Darum empfehle ich euch, das Zeug nicht runterzuladen. Vielleicht mal Waffen ausprobieren, wenn es das gibt. Und dann kommt das gut. Da hinten ist einer. He? Da hinten war einer gewesen. Vor längerer Zeit. Hey, habe ich eigentlich schon mal Gegner gesehen? Also. Jetzt. Da ist einer. Da ist einer. Jawohl. Also ich finde das Geräusch, das sie macht, eigentlich noch cool. Ist mir auch noch wichtig, so das Schussgeräusch. Oh, da ist einer, oder? Oh, shit. Wolltest du mich verarschen? Hey, nein, wieder mal Huren nicht geschaut, was geht. Kann man da auch hinten durch oder unten durch, durchs Haus? Ha, ja. Oh, okay. Ja, nein, ist das eine chillige Wohnung. Jetzt hat es schon wieder so eine Michi. So, hat schon probiert und zum Glück auch geschafft. Schön. Hey, nein, ich finde die geil. Ich finde sie geil. Ich finde es auch vom Design geil, vorne mit dem Feuerschutz. Und dass sie so langsam schießt, finde ich nicht einmal so schlimm. Weil dann hat man Schluss am Ende eigentlich mehr Munition zur Verfügung. Die habe ich gut geschossen. Die habe ich gut geschossen, die HG, oder? Ja. Die habe ich wirklich gut geschossen. Zum Glück wissen die noch nicht, dass man hier hinten das A ziemlich gut kann verteidigen kann. Oh, jetzt Achtung. Ja. Jetzt ist etwas passiert. Jetzt ist etwas passiert. Hitmarker. Hier ist Eingang. Schnell schauen, ob ich hier einen raus kann spienzeln. Ja, schön. Schittli hier. Ja, nein, das geht's ja nicht. Das geht's ja nicht. Anscheinend schwierig zu holen zu sein. Hey. Hey, ist dort hinten eigentlich ein Tactical Insurgent? Der hat verwünscht. Wunderschön. Also, jetzt habe ich so ein hure steinmühsames Microwave-Schimmelding. Ist das kein Gegner gewesen? Offensichtlich nicht. Schon keine Munition mehr mit dem Teil. Da ist das B, hä? Jesus Gott. Okay. Das B sieht noch hart aus zu nehmen. Nehmen wir morgen einen anderen Peacekeeper auf. Und da scheint ein etwas zu laufen, oder? Ist echt da? Ist echt da? Oh nein, hinter mir! Ah, das war ein anderer gewesen, oder nicht? Auf jeden Fall ein gescheiter Fuchs. Weil ich habe wieder mal gezeigt, dass ich überhaupt keine Ahnung habe, was ich mache. Wir sind auch voll dominisiert. Oh. Hey, nein, das mit den Headshots klappt nicht so gut. Hey, nein, Style ist da. Das ist wirklich cool, wie das Zeug aussieht. Da ist scheinbar einer Hütte. Zwei, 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 zwei. Oh shit. Oh shit. Hey, nein. Jetzt hätte ich gerade den Lauf von meinem Leben gehabt. Okay, da kann man auch ein bisschen schimmeln fürs B. Oh, schön. Da kann man auf dem Stein liegen. He? Nee, Mann, der Typ, das ist so hure leid. Aber wie nicht vorhin halt einfach ein bisschen am Rumschimmeln. Das ist ja in Ordnung, wenn man die Map mal ein bisschen kennenlernen will. Hier ist auch mal ein schöner Gegenspot zu dem hier hinten. Hier passiert jetzt aber gar nichts, darum tun wir den Gegenspot verlassen. Lang geht es eh nicht mehr. Vielleicht noch schnell ein Random Grenade Kill. Oh nein, nein, vielleicht schnell ein Random Tod. Ja, komm. Ich muss eine Klasse mit Ghost nehmen. Sonst werde ich hier ständig abgarniert. Ich muss eh noch ein bisschen Chicom leveln. Machen wir doch das gerade. Hey, nein, verarsch mich nicht! Nein, immer noch positiv, das glaube ich ja nicht. Ja. Das hure Drecksgame. Der hat einen schönen gehabt. Der hat einen schönen Lauf gehabt. Der Kleine zieht da seine AG. Wow, aber die braucht noch lange zum mitkillen, hä? Hey, nein, wir waren scheisse gewesen. Aber was soll's? Mal unser Bestes probieren hier. Mal schnell schauen, was hier die beste Route nach A ist. Hä? Da ist man noch relativ hoch oben, oder? Ja. Ja, komm wieder da runter. Dort wären viele Gegner. Oh nein, richtig schnittig. Richtig schnittig. Komm schon. Da ist einer. Ja, da ist einer. Da. Ja, schön. Einer von diesen wichtigen Headshots können abkassieren. Da wollte ich jetzt aber nicht zu lange warten. Sonst kommen sie plötzlich. Jawohl. Chicom ist eben schon ein Boss, finde ich. So, aber dadurch, dass mein Aiming nicht so gut ist, ist es auch noch schwierig. Sie sind von der anderen Seite gekommen, oder? Macht mich fast gerade ein bisschen nervös, die Spawns. So. Aber ja, da ist auch einer. Yes, es geht. Ja, besser nicht geschossen. Dort auch. Überall Gegner, überall Gegner. Fuck! Und schau mal die Schwuchteln an, die habe ich gern. Gar nicht reinnehmen, sondern ein bisschen Killhuren spielen beim B. Ah, mal, jetzt gehen sie wirklich. Jetzt gehen sie. Jetzt gehen sie das B reinnehmen. Das B weiss sie sich holen. Aber nicht so lange, dass ich noch eine Knarre in den Hängen habe. Jetzt ist das ganze Team beim B versammelt. Das ist weniger glücklich. Da bin ich vorhin seitwärts abgeschossen worden. Da kann man nicht durch. He? Okay. Ja, der wird schwierig. Vor allem, wenn so alles Gegner rumhuschen. So. Jetzt hoffentlich kann ich durch meine Präsenz ein bisschen den Spawn wegdrücken. Wobei, vielleicht auch nicht. Ich würde sagen, ich gehe jetzt zum Schneemann. Gut chillen. Weil, hey, hoffentlich... Nein, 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 schade, der Schneemann hat mir kein Glück gebracht. Scheissdreck. Also, hoffentlich hört man meine Stimme auch ein bisschen. Da wird einiges geschossen. Hey, nein, das... Wie geht denn das? Zieh, das wollte ich mir jetzt wieder... Ja, genau. Ja, Gottverdammt, das hure Drecksgame. Klar ist mein Aiming auch scheisse, aber das geht mir jetzt... Das ist das perfekte Beispiel. Killcam vor der letzten Runde, wo der andere stundenlang klar nur auf die Brust reingelassen hat, aber jetzt einfach schnell runtergefitzt und die schiesst ja nicht schneller. Aha, aber die schiesst schneller. Vielleicht hat er eine Spezialausführung von dieser Mohren. Und er hat schon einen Schuss in mein Herz, glaube ich, gegeben. Aber das ist ja was, ein 1,2 Multiplikator, also auch nicht alle Welt. Jetzt darf hier nicht sterben. Da ist einer durchgesäckelt, oder? Oh, da sind mehrere durchgesäckelt. Keiner dort. Da ist einer. Come on, come on. Yes. Keine Ahnung, wie es das Alben klappt. Aber Hauptsache, ich verwütsche die Scheibe. Ah, ah, ah. Scheiße, Scheiße. Der Ramsey von hinten. Was willst du machen, gell? Snipen wir auch ein bisschen. Also komm jetzt, Rauch her. Rauch, Baby. Und jetzt mal schauen, ob wir hier irgendetwas anrichten können. Zweite Rauch. Komm schon, komm schon. Doppelrauch, Doppelrauch, der bringt's von hinten. Der ist weg. Gut. Schnell schauen, dass niemand in diesem Häuschen ist. Ja, ich hab gedacht, dass so ein Faggot kommt. Komm, der Ramsey, schade. Der Ramsey hätte ich mir gerne vorgenommen. Jetzt sind sie auch beim CN am Spawnen. He? Okay, das ist ein bisschen eine Leide hier. Ach du Scheiße. Hey, nein, das ist schon noch verwinkelt, hin und her, und komme ich gar nicht so draus. Aber oh. Zwischendurch Kill! Ramsey! Nein, schade. Nein, schade, schade. Was hat der? 92? Ah, okay, ja. Alles chillig. Losing Bravo, oder was ist gesagt worden? Offensichtlich. Komm, Hage, bring mir Glück. Bring, bring, bring. Ah! Nur angeschossen. Sind echt der Ramsey und der Rotte Trotte da, sind das Kollegen oder nicht? Beide so ein bisschen bescheuerte Namen haben. So schnell ist man tot. Rotte Trotte. Da ist auch noch einer. Oh. Ja, Junge. Machen wir einfach ein bisschen Nebel und verpissen uns. Das scheint noch ein guter Spot zu sein, wo der Rotte Trotte drinnen hängt. So, der Ramsey wieder mal, ja. Den haben wir schön verwütscht. So. Okay. Ja, leider kein Sieg geworden, hä? Und leider bin ich eigentlich auch nur sehr durchschnittlich gewesen. Sogar im unteren Feld von dieser Gruppe. Oh, schau, der Ramsey. Der hat eine dicke Tür gegeben mit seinen 6 Defense. Gut, 7 Kills mehr, auch nicht schlecht. Ja, was willst du, gell? Ja, jetzt ist das folgendermaßen. Es ist zwar eine kleine Frechheit, aber ich erlaube mir es jetzt trotzdem. Ich würde jetzt noch ein zweites Gameplay auch aufnehmen, wenn es auf einer anderen Map kommt. Weil, ja, momentan scheisst es mir noch nicht so an zu zocken. Und dann geht das gut. Schnell einen Schluck nehmen. Nicht Bier, wie immer so viele vermuten. Hey, nein, Chico, schon wieder eine neue Tarnung. Das heisst, ich muss da schnell ein Visier drauf klatschen, glaube ich. Ja. Was nehmen wir? Zu weiteren Magazin. Gut. Also, jetzt ist es folgendermaßen. Ich habe in dem Fall wieder mal ein paar Headshots verwütscht. Coole Sache. Hey, nein, immer noch 25, aber ja, es geht vorwärts. Es geht wirklich vorwärts. Chicom finde ich wieder erwartet eigentlich noch easy. Weil so mit Burstwaffen bin ich eigentlich auch nicht so gut. Aber Mama, das geht eigentlich schon noch. Das geht eigentlich schon noch. Okay, was haben wir denn hier für ein Bürschli? Nehmen wir schnell schauen. Gaming Card. Sieht man geschwind, woher dass sie kommen. Ein Irländer, wow. Okay. Das ist noch ein weiter Weg, den der hier hat. He? 25'000. Ja, also, schaut, das ist jetzt Hydro, he? Da, wo auch das Wasser kommt, glaube ich. Sozusagen auch Staudamm. Da hat es, glaube ich, ein bisschen mit Distanz auch zu tun. Ich versuche doch noch einmal die gute Peacekeeper. So mit der Umgebung haben sie sich schon noch Mühe gegeben. Es sieht noch stylisch aus. Und gerade auch, zieht noch mal die Brücke rein hier. Ich meine, Infinity Ward hat jetzt sicher so irgendetwas Hässliches, Braunes, Graues, Klotziges her da, aber Treyarch hat eben schon, grafisch finde ich, absolut Nase vorne. Wie der Swiss im MW3-Video vom Screech schön gesagt, es sieht einfach hure leid aus. Das MW3. Und klar ist die Engine das Gleiche, wie der Block richtig bemerkt hat. Oh, die Map ist gar nicht so gross. Eben, klar ist die Engine das Gleiche, aber Treyarch schafft es eben auch eigentlich schon noch, so ein bisschen etwas rauszuholen. Weißt du, irgendwann ist da einer am Camp, oder? Ich weiss es. Du gehst noch weit hinten. Ah, da ist erschossen. Nein. Hey, da ist jetzt doch die ganze Zeit hinten am Campen gewesen, oder was? Das ist eine peinliche Nummer, hey. So, mal schauen, was wir hier machen können. Da haben wir einen kleinen Ausblick auf irgendwas. Da könnte sein, dass irgendeiner kommt. Nein. Oh. Party, Party. Oh nein, da hat es einige gehabt. Fuck! Dritte links. Was, ein Level 7er hat 5:1. Hey, nein, das verstehe ich einfach schon nicht. Hey, nein, willst du mich verarschen? So, jetzt hier ist richtige Szene. Ha? Vielleicht ein bisschen too late gewesen. Der wartet jetzt eh schon auf mich. 2, 2, 2. Einen nehme ich mir doch von denen. Jetzt kann der Kollege oben ein bisschen ballern noch. Oh, der ist ja immer noch einer, das gibt's ja nicht. So. Oh, der ist noch einer gewesen. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Yes. Jetzt zeige ich einfach da unten durch. Auch wenn ich sterbe, das ist mir scheißegal. Ah nein, schau, der hat's gebracht. Jetzt sind wir hier im Maschinenraum auf der A-Seite. Ah, da ist der Ramsey. Ist das mal bei uns, der Ramsey? Oh, der liegt dort. Hey, nein, der Grinch ist ein richtig schäbiger Camper. Zuhinterst hinten bei C das letzte Mal gesehen und das Mal zuhinterst hinten bei A. Komm, verzieh dich, Mann. Scheiß Level 7. Das ist doch unmöglich. Gut, der hat vielleicht einen Reset gemacht oder zweiter Account, was auch immer. Da sieht man ein bisschen runter, ha? Oh, Lightning Strike. Oh, shit. Hey, nein, was ist das für ein Einhornflöten-Elefant, Michi? Komm schon. Get the fuck down. Weißt du, dass wir jetzt hier konstant aufs Maul bekommen, leuchtet mir schon nicht ganz ein. Aber ja, mal schnell schauen, ob er vorne kommt. Ja, da kommt vorne. Mein Aiming leider nicht gewesen. Mal schauen, ob ich da oben durch kann oder so. Oh, durch den sind zwei, zwei. Einfach mal ein bisschen. Yes! Einfach mal ein bisschen Nebel ballern. Stylische Geschichte. Oh! Das kannst du immer machen. Wenn du auf einen schiessest, schön durch die Wange weiterhalten, weil die Wangen sind meistens nicht so stabil. Und so kann man eigentlich noch schön einen abzischen und die sich auch verwutschen. Jetzt schnell schauen, dass wir dort die Szene nicht verlieren. Nicht, dass da noch einer hinten durchgurkt irgendwie. Ja, ich mache es so ein bisschen wie der Camper bei ihnen. Oh, da kann man auch schön durchsnipern. Leck du mir. Was? Einer von hinten? Frechdachs. Okay, endlich mal ein Tröneli. Oh, B23 Power. Ah, das wollte ich mir nicht antun. Ich gehe da mal unten durch. Du hättest nur gerade. Oh, kommt da einer? Nein, Wasser. Wasser, oder? Doch, ein Wasser. Ja. Kann ich die da rausschießen? Oh, yes. Okay. Oh, schön, gerade der Hellstorm, der auch aufgeräumt hat. Jetzt ist die Frage, ob die da hinten spawnen. Ja. Die scheinen da hinten zu spawnen. Super. Überall keine Schüsse mehr. Nehme ich halt gerade den Sniper, ja. So. Oh. Oh. So, mal, den bringen wir schon her. Nein, mal, hat mir noch gelangt. Machen den hier her. Gehen wir wieder mal unten durch. Aha, da geht's. Ah, okay. Alles klar. Mal, die Map ist noch easy. Da ist einer bei A. Und da war ein Gegner, gewesen, oder? Ach du Scheiße. Was macht es am besten ohne Moon? Schade. Hey, nein. Weißt du, Akimbo K40. Das ist das ultra loser Equipment. Das ist FMG Akimbo, Bitches. Was für eine Pfeife. Aber ja, Kap ist von dem her schon eine verlässliche Waffe, wie der Giants letztes Mal schön gesagt. Okay. Jetzt habe ich gemeint, dass du ein Gegner ist. Leider nicht. Aber wir sind gewinnen. Wir... Ah! Ja, schade. Wir sind am Gewinnen. Oh, und zum Glück haben wir den Snooze Michi. Der Snooze Michi dreht durch. Er hat jetzt seinen Namen geändert. Früher war er bekannt unter Snooze Michi. Schön, schau jetzt mal hier. Oh, der hat sogar einen YouTube-Channel, hä? Schöner Spruch hier über die Schweizer. Oh, okay. Gut, macht einen guten Eindruck. Was noch NHL-Winner. Hey, nein! Hey, nein! Wunderbar, Jungs! Wunderbar! Von diesem Glitch habe ich auch schon gehört. Jetzt kannst du nichts machen. Jetzt kannst du nichts machen, ausser die Xbox Live-Taste drücken. Und der Woody hat das letzte Mal gehabt. Jetzt bleibt es einfach unscharf bis auf Namen. Und ich kann nichts machen. Ich kann nichts machen. Hey, nein, mich verreisst. Und ich glaube, es hat wirklich damit zu tun, dass man während dem Laden vom Level nachher irgendwie im Xbox-Menü ist oder so. Das Einzige, wo ich drauf hoffen kann, ist, dass ich erschossen werde. Ja, ich weiß halt auch nicht genau. Jetzt haben wir hier eigentlich wirklich nur eine Option. Weil das Problem ist, darauf zu warten, dass ihr erschossen wird, ist natürlich auch ein Leiden. Darum gehen wir schnell raus. Schnell ins Menü. Ist natürlich nicht die feine Art. Es könnte sein, dass ich blockiert werde. Weil ich das schon noch ab und zu mache. Weil Hijacked ist wirklich ein Problem. Das ist jetzt vielleicht gerade ein bisschen ein Themawechsel, aber es liegt mir auf dem Herzen. Es liegt mir wirklich auf dem Herzen. Die Map ist so ein Dreck, weil es geht mittlerweile im Domination nur noch darum, wer hat zuerst den Spawn-Trap am Laufen. Und ich finde, seit A-Seite kann man besser Spawn-Trappen, aber C geht auf jeden Fall auch. Und dann bleibt es bei dem. Du kannst dann häufig gar nichts mehr machen. Ja, das finde ich ganz, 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 ganz leid. Und wie der J von Just Two, der Mr. J, das letzte Mal richtig erwähnt hat, YouTube versaut eben Games auch ein bisschen, weil so viele Leute bekommen dann so viele Informationen über Spots und hier noch Tricks und da noch Klecks und ich profitiere ja auch von dem, weil ich auch so Videos mache, aber grundsätzlich, ja, wenn früher irgendein Geheimnis ist unterwegs war, hat es ein Zeitchen gebraucht, bis sich das verbreitet hat. Ja, also, ich mache jetzt sonst mal schnell Feierabend mit der Aufnahme. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich zeige euch dann mal noch, wenn ich diese Maps am Spielen bin. Schöne zusammen.